Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Zwar nicht so ganz, wie man es von mir gewohnt ist, mit einem typischen SF-Video im Hintergrund. Dennoch habe ich für euch eine ziemlich interessante Seite, die, denke ich mal, sehr viel Anklang finden wird bei dem einen oder anderen. Vorab habe ich das Ganze natürlich unten verlinkt, dass ihr euch das Ganze selbst mal durchlesen könnt. Denn wenn ich jetzt hier alles im Detail zu dieser Seite, ja, hier lesen würde, dann könnte man wirklich eine Lesestunde draus machen. Also ob eine Stunde reicht, weiß ich gar nicht, weil es ist wirklich immens viel. Es handelt sich um, ja, fast alle, oder ich glaube alle Avatare, die es in Shakes and Fidget so gibt, aber dazu nicht genug. Es wird auch noch detailliert auf den jeweiligen Content Creator bzw. auf die Leute drauf eingegangen, warum sie so ein Avatar haben, ja, wer die sind, was die machen. Also es ist wirklich absolut detailreich und mit einer schönen Prise Humor beschrieben. Und da möchte ich ein ganz großes Dankeschön an Edi ausrichten, ja, der die Seite hier erstellt hat und quasi einen sehr krassen Mehrwert bietet für die gesamte SF-Szene, wo halt wirklich mal alle Leute, alle Content Creator, die es gibt, alle, die einen Avatar haben, auf einer Seite gebündelt, festgehalten sind. Und ja, wir werden das Ganze ein bisschen überfliegen, denn wenn ihr hier mal so schon rechts an der Seite hier oben seht, der Balken ist ziemlich klein, die Seite ist ziemlich lang, ja, und wir gehen das Ganze mal so ein bisschen grob durch. Wenn ihr euch das Ganze im Detail durchlesen wollt, was ich euch wirklich sehr empfehle, wenn ihr mal die Zeit habt, dann macht das bitte, geht auf den Link und ja, vielen lieben Dank an Edi, der das Ganze hier ja, ermöglicht und wirklich so viel Zeit reingesteckt hat, ne? Wir gehen mal aber den Anfang ein bisschen detaillierter durch, damit man sieht, worum es geht, und dann überspringen wir so ein bisschen, beziehungsweise ja, überfliegen wir so ein bisschen die ganzen Charaktere mal hier im Video, weil das würde sonst den Rahmen sprengen. Wenn es fürs Sammelalbum gerade nichts zu sammeln gibt, muss man sich halt zwischendurch eine andere Beschäftigung suchen. So bin ich mal auf die Suche nach den Avataren diverser Content-Kreaturen gegangen und habe dabei versucht, Lustiges, Spannendes und Interessantes über die Person herauszufinden. Dazu muss man wissen, dass es sich hierbei um eine recht bunte Mischung handelt. Da gibt es YouTube-Profis mit einer riesigen Reichweite, die SF nur nebenbei gespielt haben, dann harte Szene-Spieler, die ansonsten im Netz eher nicht auffällig sind, und natürlich Leute mit einer gesunden Mischung aus beidem. Wie jeder Einzelne nun zu seinem Bildchen gekommen ist, kann diverse Gründe gehabt haben, von einem Creator-Sponsor-Verhältnis über Bewerbung, einem Eventgewinn oder vielleicht auch nur Glück. Am Ende stehen die Verlierer, die immer gerade dann in der Dungeon-Pause oder auf dem Klo hängen, wenn der Nikolaus mit seinem Avatar-Säckchen unterwegs ist. Oder vielleicht auch Kreide holen, wer weiß. Grüße gehen hier mal raus an Lieutenant, an Kepso, Gorgos und alle, die wissen, dass sie gemeint sind. Also ich habe das, also ich weiß nicht, ich glaube, ich hatte zu dem Edi noch nie wirklich großartig Kontakt gehabt. Ich glaube nicht, aber ich habe das Gefühl, dass das jemand ist, der richtig tief in der Szene verankert ist. Der hat so ein detailliertes Wissen, selbst über die Leute, die nicht in der Öffentlichkeit stehen. Es haben ja auch ganz viele Leute ein Profilbild, die nichts mit Social Media zu tun haben. Trotzdem hat er so viele Details hier rausgehauen zu den jeweiligen Personen. Es ist abartig, ja. Und ich finde es wirklich abartig gut recherchiert und halt wirklich mit so schön beschrieben, detailreich, man merkt, dass da Liebe zum Detail ist, dass da Herzblut reingeflossen ist, und von sowas bin ich immer der übelste Fan. So, wenn Leute wirklich sich mit anderen Leuten so auseinandersetzen und ja, da einfach Spaß dran haben. Ja, im Grunde habe ich das ganze Projekt eher aus Eigeninteresse gemacht, dachte mir dann jedoch, dass vielleicht auch andere Spieler und Fans Spaß dran haben könnten. Den wünsche ich somit beim Durchstöbern dieser perfiden Ahnengalerie. Hinweise:
Ich habe es bewusst vermieden, die Privatnamen der hier Vorgestellten zu erwähnen, auch wenn einige durchaus öffentlich bekannt sind. Bei den Internetreichweiten habe ich mich auf YouTube und Twitch konzentriert und weitere Gaming- oder gar Social-Media-Plattformen nicht weiter unter die Lupe genommen. Abozahlen meist großzügig auf- oder abgerundet und andere Daten sind grob recherchiert auf dem Stand Mai 2023 und werden von mir nicht nachträglich aktualisiert. Diese Angaben müssen nicht unbedingt der tatsächlichen Reichweite entsprechen, da einige Personen ihre Kanäle eventuell durch freiwillige und unfreiwillige Löschung auch schon mal neu starten mussten. Auch andere Beweggründe bzw. Ereignisse oder ganz einfach meine Unkenntnis können die Werte eventuell nicht korrekt widerspiegeln. Das Wichtigste, die zu lesenden Kommentare sind sehr oft ironischer Natur und sollten mit einem Augenzwinkern gelesen werden. Dieser Hinweis erspart mir hinter jedem zweiten Satz ein Emoji zu setzen. So, grobe Fehler, zum Beispiel falsche Länderzugehörigkeit bitte ich zu entschuldigen. Man darf mich gerne per E-Mail kontaktieren, damit ich Falschaussagen entsprechend korrigieren kann. Ja, das hier, da könnt ihr draufklicken, ist eine E-Mail, könnt ihr drauf klicken und ihn beschreiben. Oh, man hat schon gesehen gerade. Einer ist der Edi Grieg auf S7 und S38. Averus auf S3, Gwenno Lauren, ja. Bislang registrierte Spieler 94, letztes Update. Besucht auch gerne meine Homepage. Trickfilm Stimmen hat mit SF gar nichts zu tun. Der erste Schwung Avatare dient, ohne es groß schön zu reden, reinen Promotion-Zwecken. Ein paar der zugkräftigsten YouTuber Europas wurden angehalten, ein wenig SF auf ihren Kanal zu spielen und bekamen für ihren jeweiligen Serverauftritt dafür ein dickes Sponsorpaket mit dem Avatar als Bonus zugeteilt für Playa. Sicherlich eine Win-Win-Situation für die Influencer? Fragezeichen. Kann ich nicht beurteilen, ich war ja schon SF infiziert und was Unge sonst noch so im Netz trieb, war mir eigentlich ziemlich wurscht. Dann kam Playa eines Tages auf die Idee, die Herrschaften gemeinsam in einen neuen Dungeon zu stecken, damit alle Spieler auch mal alle Bildchen zu sehen bekommen. Das Problem war nur, man hatte abzüglich der Avatar-Dreingaben, zu denen ich noch komme, noch gar keine 10 Leute dafür zusammen. So wurden zum Ausfüllen der Lücken ein paar weitere Kandidaten geehrt, diesmal jedoch Spieler, die sich tatsächlich schon seit langem mit dem Spiel befasst und Content dazu geliefert hatten. Teil 1, Dauerschleife der Idole und alles, was so damit zusammenhängt. Aus bewussten Gründen von hinten nach vorne aufgerollt. Da habe ich mich schon gefragt, also das ist so meine größte Frage, die ich eigentlich hatte. Warum? Warum wurde das von hinten nach vorne aufgerollt? Ist so die Frage. Aber ich muss dazu sagen, bei so einer Seite und bei allen Content-Creatern, die es zu Shakes and Fidget gibt, beziehungsweise alle Bilder, die es zu SF gibt, gebündelt hier so auf einer großen Seite zu haben, ja, lässt natürlich vermuten, wenn man von hinten nach vorne das Feld aufräumt, dass der momentane Endgegner im YouTuber-Dungeon, ja, denn tatsächlich auch ich bin, ne? Und ja, als ich das gesehen hatte, dass bei so einer massiv großen Seite mit so einem fetten Input und so viel Liebe zum Detail, dass ich hier durch Zufall quasi oder mehr oder weniger Zufall, weil die Dauerschleife, ne, von hinten nach vorne jetzt hier aufgerollt worden ist, hat das halt zur Ursache, dass mir eine riesen Ehre gebührt, und zwar darf ich halt die Content Creator bzw. diese Seite der ganzen Bilder hier anführen. Und das ist, also als ich das gesehen hatte, das fand ich unglaublich, unglaublich krass und ging in meinen Kopf nicht rein. Und es ist wirklich so super, super schön gestaltet. Und es ist wirklich extrem krass. Meine ganzen Avatare sind hier aufgelistet, mit persönlichen Bildern auch noch von mir. Ein ganz gutes Bild auf jeden Fall rausgesucht, würde ich mal so sagen darf, auch mein persönliches hier, ne? Mit meinem ersten Char, mit meinem Ork und auch die 2 Avatare, die es nicht geschafft haben. Beim W50 Serverstart konnte man zwischen dem Ork und den beiden hier auswählen und die Community hat sich dann für den Ork entschieden.
im Nachhinein wirklich mit Abstand die beste Entscheidung, die ihr hättet treffen können, aber auch wirklich sehr viele Hintergrundfakten und halt eben auch Avatare, die es halt so auch gar nicht ins Spiel geschafft haben bei mir. Finde ich super, super schön, dass das hier aufgelistet ist. Und somit haben wir jetzt hier den ersten, und das bin halt ich, Dorza, Deutschland, YouTube, 14.700 Abos, Twitch, muss er noch lernen. Was soll ich sagen? Ja, wir werden das Ganze mal kurz ein bisschen durchlesen bei mir und dann werden wir mal ein bisschen überfliegen. Ja, es tut mir leid, dass ich da so egoistisch bin, aber ansonsten sitzen wir hier wirklich einen halben Tag. Eine kleine Nummer für YouTube, aber eine große für die Community. Nicht nur dieser Spruch hat einen Bart. Damit der aufstrebende und beliebte Let's Player, der fernab allen Phishings und Beefings einfach nur klassisch guten Inhalt anbietet, sich nicht so verloren vorkommt, hat ihn Playa gönnend als super-duper Spezial-Endgegner in die Dauerschleife der Idole verfrachtet. Gut Ding will eben Keile haben. Also es ist wirklich super, super geil geschrieben, ja. Und dass SF einem was gönnt, kann man auch rot im Kalender ankreuzen. Ja. Auf höhere Abozahlen ist der Mann eigentlich auch gar nicht scharf. Dafür liebt er seinen Beruf viel zu sehr. Ja, also na klar, ich beschwere mich natürlich nicht, wenn jetzt mehrere Abozahlen dazukommen. Also ich bin jetzt nicht so abgeneigt, jetzt sage ich mal davon, ne? Aber natürlich, klar, liebe ich auch meinen Beruf, auch wenn es mal wirklich sehr zeitintensiv ist und sehr viel vom Privatleben kostet, so ein Schichtsystem in der Pflege, ne? Ich denke mal, da kann ich für viele reden, die auch in der Pflege tätig sind, dass das Ganze wirklich ja, nicht ganz so einfach ist, ne? Immer so mit seinem Privatleben zu vereinbaren, macht mir das Arbeiten natürlich an sich sehr viel Spaß. Privat hält Dorza sich nebenbei mit Sport fit, wenn er nicht wie jetzt gerade in der Massephase ist, seit circa 5 Jahren. Also man muss das wirklich, ne, mit, wie schon bereits eingangs erwähnt, mit einem Augenzwinkern betrachten. Und ja, das stimmt auf jeden Fall alles so. Also er hat wirklich sehr viel fundiertes Wissen über die Creator und das finde ich halt sehr beachtlich, muss ich sagen, sich so mit den Leuten auseinanderzusetzen. Das ist echt schon, da gehört wirklich sehr viel Recherchearbeit dazu. Und ja, seit 5 Jahren in der Massephase, gut, ich sag mal so, ja, wenn man meinen Körpertyp jetzt beschreiben würde, würde ich von mir aus sagen, man sieht vielleicht schon, dass ich Sport mache, aber wenn mir jemand jetzt irgendwie eine Tafel Schokolade anbietet, dann sage ich auch nicht nein. So, ich glaube, das beschreibt meinen Körpertyp ganz gut. So, ne? Aber wir machen jetzt mal ein bisschen weiter und gehen mal ein bisschen. Übrigens, ne, als kleiner Fun-Fact, was vielleicht auch noch den einen oder anderen zum Lesen anregt, der gute Edi hat hier den ein oder anderen, ja, das ein oder andere, wie soll ich sagen, einen Seitenhieb nochmal gegen mich hier irgendwo gucken lassen. Ne? Also lest euch das wirklich, wenn ihr Zeit habt, mal durch. Ich weiß nicht, warum, aber ich feiere es auf jeden Fall. Ich glaube, bei Neutral hat er nochmal was gucken lassen. Sehr interessante Fakten bei Paul zum Beispiel sind da auch mit dabei. Und ja, wir gucken einfach mal so ein bisschen durch. Ja, Skate haben wir hier, ne, als nächstes. Dann haben wir hier den Early Boy. Wie gesagt, ich habe den Link unten in der Beschreibung. Guckt euch das Ganze einfach selbst an. Und lest euch das durch. Ich würde es euch wirklich empfehlen, weil es sind wirklich sehr viele interessante Sachen dabei. Dalukat ist hier am Start, der Cebo PL, ja, der hier mit seinem Tier-Avatar auch glänzt. Ne? Dann haben wir hier jemanden aus Ungarn am Start. Ne? Das sind jetzt alles die Leute aus der Dauerschleife. Fivko haben wir hier aus der Slowakei. Ja? Borusiak, von denen ich vorher noch nie irgendwas gehört hatte. Es sind halt auch sehr viele Content Creator, die halt eben ja nicht aus Deutschland kommen und deswegen hört man da auch fast gar nichts von. Manzio, aber ihr seht auch an den Abozahlen, es ist wirklich hier sind auch wirklich sehr hochkarätige Leute mit dabei. Ne? iPierre kennt man auch auf jeden Fall. Dann haben wir hier den Keysjaw, ne? Haben wir mal wieder ja, einen deutschen bzw. einen deutschsprachigen. Das ist ein Schweizer, wusste ich jetzt auch nicht zum Beispiel. Dann haben wir hier den Unge, der hier auch mit sehr vielen Avataren am Start ist. Ne? Und auch immer einen schönen Text dazu verfasst. Ne? Mit Unge kamen zum Beispiel auch Mimi ins Game und seine, ja, ich glaube jetzt mittlerweile Ex-Freundin, ne? Die Sabine,
sesselschwere Influencer und ehemalige Server-Abschnittsgefährtin von Unge. Okay, also es ist wirklich geil geschrieben, ja, also es ist nicht die Lebensabschnittsgefährtin, sondern Serverabschnitt. Also wirklich, man kann sich wirklich schlapplachen bei den Texten. Es ist wirklich lesenswert. Es liest sich wirklich, man will gar nicht aufhören. Ich hatte angefangen und wollte eigentlich nur 5 Minuten so, aber ich habe dann alles mit einmal durchgelesen, weil es halt wirklich extrem gut geschrieben ist, so, ne. Ja, den Gimper haben wir hier am Start, ne, dann haben wir hier jemanden aus Polen. Ich glaube, das waren auch wieder so beiläufige Leute, das hört sich immer so abwertend an, ne? Also zum Beispiel mit Unge kamen zum Beispiel Mimi und Swabine als Avatare, ich glaube mit Gimper, ich weiß nicht ganz genau, kamen dann auch der Still und der Marciek mit den Avataren. Dann haben wir hier Fatty Pillow, ja, dann haben wir den Demonko, wo hier auch geschrieben worden ist, glaube ich, wo war das? Seinen ersten YouTube-Kanal vor einiger Zeit auf Eis und fing noch einmal ganz von vorne an. Auch auf Twitch scheint er schon seit Jahren aktiv zu sein. Entweder das oder ich blicke die ganze Story nicht. Ist ja hier alles nur eine oberflächliche Internetrecherche und keine Doktorarbeit. Aus mir nicht bekannten Gründen legte er seinen ersten YouTube-Kanal vor einiger Zeit auf Eis. Das hatte ich nämlich auch mal mich gefragt, weil er ja auch aktiv Shakes & Fidget-Content gemacht hatte. Und ich habe ja meine Videos immer mit Untertitel an. Das heißt, Leute aus Tschechien, Polen, Ungarn, Frankreich, ich weiß nicht, wo noch die ganzen Shakes & Fidget-Leute am Start sind, die können ja das auf Englisch sich übersetzen lassen. Und da hatte mir jemand in den Kommentaren geschrieben, auch ein Tscheche, glaube ich, dass sein erster YouTube-Kanal wohl irgendwie auch gehackt worden ist oder so. Leider. Ne? Und deswegen... ja, da er irgendwie neu starten musste oder so, nach einiger Zeit. Aber genaueres weiß ich auch nicht. Das wird mir auf jeden Fall zumindest so in den Kommentaren geschrieben, aber nagelt mich nicht drauf fest, kann ich jetzt nicht ganz, also ich selbst weiß es nicht, mir wurde es halt nur so übergeben. Ja, dann haben wir hier noch einen Kollegen von Fatty anscheinend, von Fatty Pillow, ne, der hier auch noch mit am Start ist. Also jeder hat ja irgendwo immer, ich glaube bei Unge war es ja auch Paul gewesen, der ihn so ein bisschen geguidet hat und jeder hat hier so seinen eigenen Guide, so ein bisschen jeder größere YouTuber gehabt. Ne? Dann haben wir natürlich auch hier den Spieletrend alias Schilling am Start als Österreicher, auch noch als zweiten Österreicher, glaube ich. Natürlich darf der hier auch nicht fehlen. Und als nächstes haben wir auch gerade von geredet, den Paul, ne? Hier auch ein sehr interessanter Text zum Beispiel, auch da bin ich dem Paul auch bis heute noch dankbar. Dabei ist er einer der geerdetsten deutschen Gamer. Der Name ist Programm, ohne große Starallüren. Und dass der Mann auch zurückgeben kann, zeigt sich am besten daran, dass sich Terra mit Inbrunst dafür eingesetzt hat, auch dort in die Liga der Avatare aufzunehmen. Das war damals so. Für die Leute, die mich damals schon verfolgt haben, als ich meinen Avatar bekommen hatte, da hatte halt Paul sich sehr stark im Hintergrund für eingesetzt. Da war ich halt noch alles andere als gesponsert, beziehungsweise hatte überhaupt einen Avatar, hatte aber schon aktiv Shakes & Fidget Content gemacht. Ich weiß gar nicht, wie viele Videos ich damals schon hatte. Auf jeden Fall, da war auch Paul einer der Hauptgründe gewesen, für dass ich den Avatar auch bekommen habe, ne? Also meinen ersten. Alvaro haben wir hier am Start, ja, auch krasse YouTuber hier mit fast 5 Millionen Abonnenten. Und hier den Willy Rex noch nie gehört. Die Spanier sind immer so Leute, weiß ich nicht, man hört nie von denen, man kriegt die nicht mit, aber auch im Musikbereich und Streaming und YouTube und so, Digga, die haben Abonnenten, 17,2 Millionen, 18,4 Millionen, noch nie gehört. Noch nie, wirklich. Also die sind immer so low-key hier in Deutschland, aber die reißen alles ab international, ne? Das ist krass. Ja, Golden Giampi haben wir hier. Dann haben wir hier den Joker am Start, den kenne ich persönlich nicht. Und dann sind wir auch schon fast beim Ende der Dauerschleife der Idole mit Sacré Blé und Dr. Banks. Ja, und unter anderem gibt es hier auch echt coole Sidefacts, zum Beispiel hier, wer sich das durchlesen möchte.
Wer zum Beispiel der Kollege ist hier, der es in den Startbildschirm geschafft hat von der Dauerschleife der Idole, aber nicht in den Dungeon selbst. Ne? Also ja, kann man sich auch sehr gerne durchlesen. Dann haben wir hier den nächsten, die nächste Rubrik, das ist die Warteschleife der Idole. Finde ich auch sehr cool, die halt nicht in der Dauerschleife drin sind, sondern halt noch in der Warteschleife. Da haben wir hier angeführt den Mozone am Start, gefolgt ihm mit Gaming Guides, mit dem Mika zusammen. Dann haben wir hier noch den Flo mit seinen ganzen Avataren hier auch mit am Start. Und weitere, die irgendwie, ich weiß gar nicht, da muss ich mir nochmal durchlesen, genau, die auch hier Avatare erhalten haben. Ne? Dann haben wir hier den Neutral, der auch verdammt viele Avatare hat. Und hier wurden auch, glaube ich, ein paar Sachen zu mir geschrieben. Shakes für Hardcore Gamer, den man vom Gesamteindruck her durchaus mit Dorza vergleichen könnte. Allerdings überwacht er sämtliche Server Europas, sowohl aktiv als auch passiv, als wenn er vom CIA dafür bezahlt würde. Und rasiert sich dabei auch noch besser als Dorza. Also finde ich, ja, ist schon echt eine Menge Humor mit dabei. Und halt auch cool, man merkt halt, das hat ein Deutscher erstellt, so, ne? Der ist halt komplett drin in der Szene, so, ne? Jo, dann haben wir hier Zombie am Start, ne? Kennt man natürlich auch. Und den lieben Derafin, der hat es hier natürlich auch mit reingeschafft mit seinen Avataren hier, die auch sehr cool aussehen. Mir persönlich gefällt hier der standardmäßige auch mir persönlich am besten, muss ich dazu sagen, ne? Aber das ist natürlich Geschmackssache. Gilmark haben wir hier, den Melendez haben wir hier am Start. Und natürlich auch den Hanrizel mit seinem Avatar, den er relativ frisch bekommen hat. Ne? Den Tuny haben wir hier mit am Start. Hanrizel und Tuny wurden beide in einen Text vereint. Ne? Also nicht wundern, warum jetzt bei Hanrizel nichts dazu steht. Dann haben wir hier den Alexander mit einem Dart-Pfeil. Also, ja, ich glaube, das sind halt wirklich so Sachen, die checken halt Leute, die wirklich ganz tief in der Szene drin sind. Digga, ich nehme schon über 20 Minuten auf. Ich wollte das ganze Video eigentlich nicht so lange machen. Ich sollte das selbst durchlesen hier, ja. Aber wir überfliegen das mal. Ja, dann haben wir noch Leute, die, glaube ich, die Awards, die Avatare gewonnen haben. Unter anderem ist hier der Seraphim mit dabei, der Pasu, Murix, Blazing, Pandaru, Taube, auch mit einem interessanten Side-Fact, der sein Avatar wohl abgelehnt hat, weil der wohl zu hässlich gewesen ist. Also top, das ist auch mal ein Statement einfach. Nee, der ist mir zu hässlich. Krass, auf jeden Fall. Ja, dann haben wir den Loop der Idole mit Universal, ja, die ich glaube auch auf Twitch ziemlich aktiv ist. Den Kollegen hat man hier auch ab und zu mal gesehen. Dann haben wir hier noch einen Tierskin am Start. Gute Ente. Ja, dann hier einen aus Ungarn, den ich persönlich noch nie gesehen habe. Das Grinsen ist ja absolut, also das ist ja bodenlos, das Grinsen hier. Ja, dann haben wir hier den Pago aus Polen am Start. Habe ich auch noch nie irgendwo gesehen. Dann die Temposchleife der Idole. Neuer Abschnitt. Ich glaube Speedserver. Temposchleife Speedserver, ne? Mit Halogen, Grafzahl, Huge Jackman, hier Mr. Legend, ja. Namen kann ich nicht aussprechen, tut mir leid. Sogar Tiffit ist hier noch mit am Stissel-Manissel. Und weitere Sidefacts, die hier aufgelistet worden sind mit weiteren Avataren auch am Start. Ja, hier geht's weiter mit Turor, hat hier auch einen sehr großen Text, der hier einiges auch über ihn, was einiges über ihn so berichten lässt. Oh. Entschuldigung. Oh, da kam mir kurz das Niesen an hier. Also könnt ihr euch sehr gerne auch mal durchlesen. Ein von mir nicht namentlich genannter Gamer, Hashtag Datenschutz, beobachtete das Vorhaben gelegentlich und entdeckte, dass Turor auf D7 an Nikolaus brav seine Kampfstiefel aus, aber nicht wieder anzog, während seine Alu weiter abgetragen wurde. Vermutlich lief da ein Bot im Hintergrund. Also wer das wohl gewesen ist, also ja, das kann ich auch nicht ganz nachvollziehen. Also wirklich sehr interessante Fakten ist wie weiß ich nicht, auch so ein bisschen so ein Klatschblatt, was man sich hier durchblättern kann. Ne? Also schon ziemlich cool. Der Gerät ist hier Cup-All, habe ich so auch noch nie gesehen. Rising Birdie kenne ich auch von W50 auf jeden Fall.
Endlosschleife der Idole haben wir hier noch schlussendlich, glaube ich, ne, mit einem noch weiteren Tierskin. Dann Bla, die habe ich, glaube ich, auch schon mal irgendwo gesehen. Ja, und weitere, also wirklich, auch den habe ich auch noch nie gesehen hier irgendwo. Ne? Also guckt euch das Ganze wirklich sehr, sehr gerne mal an. Sind sehr coole Sachen, sehr viele Leute mit eigenen Avataren, und wo die halt auch wirklich herkommen, ist es wirklich verdammt, verdammt gut gemacht und recherchiert, kann ich nur schlussendlich sagen. Und ja, supportet die Seite auf jeden Fall. Ne? Hier gehen nochmal ein paar Dankessagungen raus, wo ich auch nochmal ganz kurz erwähnt worden bin, dass, ja, dass ich hier für das RTL auf jeden Fall am Start bin, und der Handel ist zum Beispiel fürs Togo, ja, und natürlich der Schilling, wie es sich gehört, fürs ORF. Es ist eine super geile Seite. Ich bin selten so beeindruckt gewesen von so einer heftigen Arbeit wie dieser hier, und das gebührt auf jeden Fall die gerechtfertigte Aufmerksamkeit. Deswegen schaut da auf jeden Fall vorbei, lest euch das durch. Es ist wirklich, wenn ihr auf einem Sonntag, ja, jetzt wo es langsam wieder wärmer wird, euch nach draußen auf den Balkon oder in den Garten setzt, ja, habt da vielleicht einen heißen Hafer am Start und lest euch da so ein bisschen wie so eine Zeitung halt das durch, oder auf dem Klo. Ja, wenn es mal wieder eine längere Sitzung wird, dann könnt ihr das auch auf dem Klo durchlesen denn. Und dann habt ihr auf jeden Fall echt gute Unterhaltung und sehr wissensreiche Texte, die halt wirklich sich sehr einfach lesen, weil die halt wirklich auch sehr lustig und spannend zugleich geschrieben sind und sehr aufschlussreich sind. Ne? Aber das soll soweit für das Video gewesen sein, sonst wird das hier noch viel, viel länger. Deswegen sage ich, wenn ich das Ganze komplett durchlese, sind wir hier bestimmt 2 Stunden am Start. Das war es soweit von mir. Schaut auf der Seite vorbei, alles unten in der Videobeschreibung verlinkt. Ich wünsche euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank auch an Edi, der hier sowas erstellt. Ja, danke, danke, danke. Das ist echt wirklich eine sehr krasse Bereicherung. Und dann bleibt mir nichts weiter zu wünschen als, ja, einen schönen Tag, habe ich glaube ich schon gesagt. Haut rein und bis zum nächsten Mal.